Unsere heutige Geschichte nimmt ihren Anfang auf diesem Spielplatz. Zwei Brüder, Karlchen und Kläuschen, streiten sich gerade. Nein, das war mein Apfel, ich weiß es ganz genau. Nein, das war mein Apfel. Gib ihn her. Nein, dann werden wir eben um ihn kämpfen. Na gut. Also gut. Hoch über ihnen beobachtet sie jemand. Nichts entgeht den wachsamen Augen von Super Groby. Sieh mal da oben. Das ist ein Vogel, ein Flugzeug. Super Groby! Ich warne sich ja hier! Super Groby wird mit seinen Supermuskeln die Schlägerei schnell beenden! Aufhören, Jungs! Genug, Jungs! Aufhören! Genug jetzt! Ihr sollt aufhören! Macht, Jungs! Hört doch auf! Hört doch auf! Was soll denn das? Aufhören, Jungs! Aufhören! Groby muss jetzt zum Super-Überredungskampf ansetzen. Man muss nur ganz vernünftig mit den Jungs reden. Jungs! Jungs! Hab ich euch schon erzählt, was meine Mami über Streiten sagt? Sag mal, hab ich schon von meiner Mami erzählt? Ach ja, ich habe eine ganz, ganz liebe Mami. Eine Super-Mami. Ach, wie gern sie das hört, wenn ich zu ihr sage. Super-Mami! Und was für ein schönes Fell sie hat. Sie ist wirklich sehr lieb zu mir. Oh, ich liebe meine Mami. Ich erinnere mich an die Zeit, als ich noch ein kleines Fellknäuel war. Da hat sie mir immer was vorgesungen. Ja, ein Lied, das sie selbst geschrieben hat. Es geht... Ach ja, 1, 2, 3, ach ja. Rockabye, Super Baby, oben im Baum. Du, können wir uns nicht vielleicht einigen? Wir können den Apfel doch ganz einfach teilen. Ja, klar. Du kannst die eine Hälfte haben. Ja, einverstanden. Und du kannst die andere Hälfte haben. Einverstanden. Gut, wir schneiden ihn durch. Ja, prima. Ich werde mich immer erinnern, was Super Mami zu mir über das Streiten gesagt hat. Sie stellte sich aufrecht hin und sagte dann, komm, lass das. Und dann? Ich hatte sowieso keine Lust mehr zum Kämpfen. Ich auch nicht. Komm, wir gehen nach Haus. Oh, Mami wäre so stolz auf mich. Schon wieder hat Super Groby etwas Tolles erreicht. Und jetzt? Super Helm, Super Mantel. Auf, die Welt erretten und Gutes tun. Ja, auf, auf und davon. Oh, mein Supermantel. Es wäre schon gut, wenn sich die Dinge ändern würden.